Und en Lastwagen mit lauter Krusch. Flugzeug. Das haben wir da. Eine Schallplatten. Was haben wir? Zwei Seile. Das war Sprengstoff. Was war denn das? Geweih. Trompeten. E Schaufel. Oh, das hört sich gut an. Das war Anker, davon haben wir drei. Da ist der zweite. Schaufel und Besen. Da ist die Schaufel. Was haben wir noch? Ein Kaktus. Da haben wir einen. Einen Hobel. Schuhe haben wir. Einen dritten Anker brauchen wir noch. Da ist schon wieder so eine Froschmasken, gell? Ein dritter Anker. Was haben wir noch? Schaufel. Zwei Seile, da hab ich noch kein einziges gefunden. Seile. Da ist ein Seil. Da ist der Anker. Was, das war ein Seil? Oder eine Schnur, oder? Gut, dann hätt man nur noch Schaufel und Besen. Wo werd das bloß sei? Seh ich nicht. Schaufel und Besen. Ich seh gar nix. Schaufel und Besen, wo denn? Also ein Besen. Ah, das war doch nur ein Besen. Ich hätt doch gemeint, irgendwie so eine Kehrschaufel und so einen kleinen Besen. Da war der große Besen. Na ja, gut. Zumindest haben wir jetzt die Schaufel. Jetzt schauen wir uns mal das Drachentor. Was soll das sein? Ein Drache? Papierflieger, ich sollte ihn herunterpusten. Warum haut er nicht mit der Schaufel runter? Ja, ich seh schon, da passieren die logischen Sachen, klappen da nicht. Dafür findet man Frösche. Super. Und das im Winter. Ein zweiter Magnet wär ganz nett, weil die Schaufel ist doch bestimmt auch magnetisch. Eigentlich. Gut, dann wird's beim Drachentor noch nix. Wie schaut's denn mit dem Kellereingang aus? Ach so, der ist auch zu. Und überall sind Frösche. Was geht denn da ab? Oh, was ist denn das da? Sprengfalle. Die Schnur vorsichtig zerschneiden. Wir können uns ja eigentlich durchbrennen, oder? Würde ja normal auch gehen. Was ist denn das? Das Geheimnis des Schlosses basiert auf den Schachfiguren. 3 und 5. Ach so, ich brauche einen Springer und eine Dame. Ja gut, die hammer noch nicht. Pass auf, dafür kennen wir. Moment. Pass auf, wir müssen jetzt in die Kanalisation. Oder? Genau, wegen der Schaufel. Weil da werden wir uns jetzt einmal den Anzug freibuddeln. Der ist unter dem Sand versteckt. Ja, Moment, Sand. Können wir den mitnehmen? Nee, gell? Für die Sanduhr, mein ich. Gut, das ist der Schutzanzug. Und damit könnt mer jetzt, Moment, da unten einsteigen. Muss ich den gleich da verwenden? Okay. Frosch. Selbstverständlich. Wenn wir so weitermachen, finden wir wirklich alle 50. Eine Schere. Achso, die kann ich mitnehmen. Unter dem Bett, jetzt brauchen wir wieder Licht, ein Kruzifix. Ja, der Typ schaut ziemlich dicht aus. Einen Weg finden, ihn zu retten. Bloß wie? Wo denn das da? Er befindet sich in einem Koma. Oder in einem Rausch. Aha, okay. Das richtige Objekt einsetzen. Was soll ich denn da einsetzen? Ich hab ja nix. Oder? Ein Dollarschein. Nicht, gell? Die Flex vielleicht. Natürlich auch nicht. Ja, das heißt, wir müssen. Pass auf, was haben wir gekriegt? Eine Schere, gell? Gut, mit der könnten wir die Schnur durchschneiden, die war da unten. Hoffe ich zumindest. Gut. Jetzt haben wir schon mal Granaten. Und? Was ist das? Eine Lampe. Was treibe ich mit der Lampe? Lampe. Da brauchen wir weitere Scheiben. Ach so, Lampen. Ja, Moment. Gut, Info. Okay, wir sollen alle Lampen einschalten. Oh, was war denn das? Nochmal. Alle Lampen einschalten. Das heißt? Ja. Ach so, wir müssen da wieder. Scheiße. So ein ähnliches Rätsel haben wir schon mal gehabt, gell? Das geht uns wieder nicht aus, denn wenn wir jetzt durchklicken, dann gehen alle an. Das heißt anders. Wenn wir vielleicht da anfangen. Weiß nicht. Dann geht's da rundum. Das geht uns nicht aus, oder? Wenn ich da anfang. Na, das geht uns nicht aus. Ja, jetzt fehlen uns die zwo da hinten. Jetzt, wenn ich zum Beispiel, ja, wenn ich da anfang, dann is es auch scheiße. Das geht mir auch wieder nicht aus. Weil wenn ich da klick, dann geht alles runter. Oder? Richtig. Und dann kann ich da nimmer weiterklicken. Ja, ich glaub, solche Rätsel sind die, is auch wieder sowas, was ich überhaupt nicht beherrsch. Genau wie Schiebepuzzle. Moment, wenn ich jetzt, keine Ahnung. Aber den Weg haben wir schon mal gewählt, gell? Jetzt geht's natürlich nix so rundum. Ach so, der bleibt aus. Scheiße. Hätt ja fast hingehaut. Ich hab keine Ahnung. Wahrscheinlich geht's wieder so aus, dass ich die Hilfe nehmen muss. Pass auf, einmal probier ich's noch. Wo fang ich an? Da vielleicht. Das geht mir wieder nicht aus, weil immer eine Lampe übrig bleibt. Ja. Gut, ich würd sagen, wir nehmen mal die Lösung. Was? Ja. Hat gar nicht so schwer ausgeschaut. Gut, was kriegen wir denn da drin im Kühlschrank? Da haben wir, was haben wir denn da? Salat haben wir. Ketchup haben wir. Was haben wir da? Butter. Was ist das? Leim. Was tut denn der im Kühlschrank? Für was brauch ich denn Butter? Das ist eine gute Frage. Butter. Alle Teile zusammensetzen. Mit was denn? Mit dem Schraubenzieher? Was war das? Vielleicht mit dem Leim? So leicht geht das. Also wenn ihr ein kaputtes Handy habt, einfach ein bissel zusammenleimen.